Ein Sommer auf der Alp. Ein Abenteuer weit weg vor der Zivilisation. Im Engadin hat der Bär zugeschlagen. Da schlaft sicher nicht mehr gut. Ja, es ist... Auf, oder? Wenn es einmal bellt und raus. Raus. Tanja Buri aus dem Berner Oberland mich eigentlich Ferien zum Abschalten. Ich würde gerne helfen. Ja, scheisse. Es ist ein bisschen blöd, ja, wenn man so weit weg ist und nichts machen kann. Und im Wallis wird die Alplandschaft gepflegt. Aber das braucht natürlich Leute, die das erhalten haben. Und vor allem für die kommende Generation ist es wichtig. Das ist SRF bei den Leuten zu Alp. Es ist Mitte August auf der Musenalp im Urnerland. Im Dezember erwartet die Alplerin Andrea Herger ihr erstes Kind. Das braucht zusätzliche Energie, die im Alltag fehlt. Willst du Wäsche zusammenlegen? Ja, Also, ist etwas trocken. ja, jetzt kommt langsam. was. Die Lindtücher weiss ich nicht, aber sonst sitzt es bei hoffentlich ist trocken. Dann ich sonst das Bad schnell ein bisschen putzen. Das ist gut. Und Käse müssen wir noch kehren. Ja. Silvia ist den ganzen Sommer auf der Alp angestellt und hilft, wo sie kann. Ja, hier auf der Alpteichen ist der Haushalt eher so ein bisschen, eben, man macht es, wenn man ganz schnell Zeit hat. Und nimmt es vielleicht ein bisschen weniger genau als daheim. Das ist ein bisschen nebensächlich, neben den anderen Arbeiten. Ist gut, haben wir eine Freiungsangestellte. Weil ich glaube, die Frauen sehen es einfach, oder die meisten sehen es einfach ein bisschen anders. Weil, also Silvia, gerade so was Wäsche ist oder eben Putz, also Bodenputzen, Wischen und so, nimmt sie mir schon recht viel ab. Man muss nicht vom Boden essen, aber ja, ich hätte es gerne, wenn es so ein bisschen sauber wäre. Weil es entsteht halt auch mega viel Dreck. Aber es stört auch niemand da oben. Also, ich bin, glaube ich, die Einzige, wenn es jemand stört, dann bin ich es. Und wenn es Besucher stört, ja, sorry, dann sind sie am falschen Ort. Schnell wegen dem Bändchen schauen. Schau, da kriegt sie zusammen. Ja. Also ich dachte, ich kehre jemand. Hat er sich wegen dem Bändchen? Nein, ich gehe oben durch. Ah, Können wir schnell schauen? schön. Habt ihr das etwa gesehen oben? Ja, er hat es zwar nicht gesehen. Ah, schon? Ja. Ist er am Maien? Ja. Und habt ihr etwas trinken? Ich weiß nicht. Geht schon. So schnell auf Platz machen. Grundsätzlich ist es immer schön, wenn man Besuch kommt. Es kommt immer ein bisschen darauf ab, wenn du gerade drinnen bist, ob du Stress hast, ob du irgendwie noch einen riesen Plan hast. Aber grundsätzlich ist es schon cool, wenn Besuch kommt. Es fehlt halt manchmal einfach Zeit dafür. Ihre Kolleginnen geniessen einen freien Tag in den Bergen. Die Andrea sollte aber weiterarbeiten, dass sie mit ihrem Tagesplan durchkommt. Ist gut? Ja, wenn ihr da so Kräpfchen bekommt. Eine Stärkung, hä? Wenn ihr alles gelaufen sind. Ich sollte aufhören, mir einen Zeitplan machen. Weil das funktioniert eh nie. Und genau in dem Event denke ich, jetzt bin ich gut drin und jetzt läuft es, dann kommt irgendetwas dazwischen. Es muss nicht unbedingt Besuch sein, es kann irgendein krankes Tier sein, eine Maschine, die nicht läuft. Das ist immer irgendetwas. Ich mache einfach, was ich kann. Ja, ich habe schon eben so einen Moment, wo ich wirklich eine Art nicht mehr durchsehe oder halt das Gefühl habe, wo fährst du jetzt überhaupt noch an? Ich meine, wer hat nicht irgendeine mal Krise? Das wäre ja gelogen. Gibt es einfach. Geht aber auch wieder vorbei. Nein, ich kann den schon gerne fahren. Nein, ist gut, ist gut. Danke vielmals. Ja, merci. Ja, dann kommen wir gut runter. Ja. Gut. Tschüss zusammen. Also, tschüss, ist schön.
Also, macht's gut. Tschüss zusammen. Im Goms ist die schönste Zeit angebrochen für Johanna und für Leo. Mitte August sind die Rinder genau vor der Haustür. Ja, du bist ein Guter. So ist aber flott. Ja, wir verstehen uns schon. Ja, und die Tiere genießen das. Die Tiere genießen halt, wenn man mal ruhig da steht, ohne dass man etwas von ihnen verlangt. Und das gibt halt aber es gibt Vertrauen. Ja, das geht. Ja. Bist ein Guter, ja. Das Häuschen gibt es schon noch ab und zu. Das Ziel ist einfach, dass man bis die Halbzeit vorbei ist, dass wir von beiden Seiten einen Trennungsschmerz haben. Das ist und das ist das schaffen wir beide. Das schaffen wir, ja. Das ist da so ein bisschen Nesthäkchen. Meine Aufgabe ist jetzt eigentlich nur zu schauen, ob alle da sind. Ist halt immer ein bisschen schwierig, weil im Wald und überall verteilt sind. Sie beim Zellenschlachten. Die Zellen hat sie besser im Griff als ich. Das ist für mich, wenn ich allein auf der Alp war, das war für mich fast die grösste Herausforderung, die Tiere zu zählen. Bis man dann lernt, ein gewisses System drin zu bringen. In der ersten Feierabend, wenn der Bestand einfach gezählt ist. Jetzt müssen wir noch mal anfangen. Ja, da sind die 20 schon mal da. Die 6 sind vorderst. Horneten sind da. 5. Und 6 da oben, da sieht es doch gut aus für heute. Es ist immer ein gutes Gefühl am Abend. Man weiss, dass alles da ist. Ich will jetzt noch einen Spaziergang machen mit ihnen. Ja, ein Tier finden, der ist in Halt. Sei es jetzt drinnen oder die Rose oder der Hund. Und ja. Komm, Matja, komm. Wo sind die Buben? Der hat einen Eiterball am Hals und da sind halt Pflege drauf und den müssen wir gerade desinfizieren. Gau, komm her, komm. Nichts überstürzen, Gau, Jawohl, ist gut. Ist das schon vorbei? Wenn man das täglich ein bisschen desinfizieren tut, so, da ist noch Fuchs. Ich denke, gut, ja. Das ist gut, geil. Ja, also Ich glaube, was gesagt, gut ist, die Tiere sind zufrieden und die Hirtschaft ist dort zufrieden. Und liegt an einer sorgenfreien Nacht nichts am Weg. Sie schlafen gut. Ja, schlafen gut und aufpassen aufeinander. Gell? Aufpassen aufeinander. Im Engadin ist der Hirt Stefan Platzer unterwegs zu den 500 Schafen. Er macht die Kontrolle jeden Tag. Nein, Hund ist für mich sehr wichtig überhaupt. Wenn man allein im Berg ist,
und einen Hund mit hat, ist es, wenn du nur einen Menschen neben dir hast. Das ist einfach eine treue Seele und das ist super. Auch die Schafe sind nicht alleine, sondern werden von 2 Herdenschutzhunden bewacht. Handy! Platz. Wir kennen sie, Hunde kennen sie auch. Immer ist wichtig, dass sie die kennen, weil schon schlecht Probleme. Oh, Jana. Tim. Hey. Die Herdenschutzhunde bleiben Tag und Nacht bei ihren Schafen. Das ist ihre Familie. Und dann die Herdenschutz die ganze Herde bewachen. So gut es möglich ist. Ui, jetzt liegt die Leute. Aber eben leider, wie es alleweil ist, sind einfach zu viel Wolf und Bär und das ist ein Riesenproblem für die Alten. Platz. Aus! Wenn ein Rudel ist und so, haben wir keine Chance mehr. Schaf geht's gut. Man weiß, dass sie ein bisschen weggehen von der Herde. Dann schaut man, ob die Samen dabei sind. Zählen tue ich nie können. Jetzt sind wir zufrieden. Ja, da in den Tal zusammen vor 4 Jahren den Bär gerissen. Das ist ein Rundblick für einen Hirt. Ja, jetzt kommen halt allen wieder die Erinnerungen auf, wenn er gerissen hat. Und das, ich sage, der Viecher haben von uns da nicht verloren. Weil man, solange Wolf und Bär rumrisch, als Hirte nie richtig in Ruhe kann sein. Man ist schon einfach allem angespannt und das ist, wenn einmal ein Riss oder irgendetwas ist, ist Hirte sein immer so schön. Ist alles gut, schauen gut aus. Bis jetzt ist alles ruhig hier auf der Alpplacer. Die Meldungen von anderen Alpen im Bündnerland, wo Wölfe unterwegs sind, hat der Stefan aber schon im Hinterkopf. Ja, der ist von der Mutter weggekommen, zu früh und man hat keine Milch gehabt. Und dann bleiben sie auf der Strecke. Aber er frisst und sauft und er wehrt sich. Und den muss man einfach gehen lassen, ich glaube. Fressen dort ist das Wichtigste. Danach muss man schauen. Ich kann das jetzt nicht machen, wir müssen es nach Hause schicken, aber ich glaube, das ist für die Bauern auch nicht so ein Ziel. Tanja Bori aus dem Berner Oberland ist mit ihren Eseln auf der Via Valtellina unterwegs. Die Sommerwoche ist seit Jahren ein Fixpunkt in ihrer Agenda. Alpsommer hin oder her. Jetzt geht es mir sehr gut. Es ist so schön hier in den Bergen. Und mit den Tieren unterwegs zu sein und mit diesen Leuten alle sind so am Geniessen. Und das Wetter ist gut. Was willst du noch mehr? Ich freue mich immer sehr, für mit den Eseln unterwegs zu sein und zu säumern. Das sind meine einzigen Ferien, die ich habe im Jahr habe.
Das ist mir mega wichtig. Ich gehe richtig gerne und ich kann auch mit gutem Gewissen gehen, weil ich weiss, Kirstin, die übernimmt die volle Verantwortung, die steht da drin und ich kann das gesorgt geben. Ich habe immer wieder Gedanken auf der Alp. Ich kann das nicht einfach so abschalten. Das ging wieder ein bisschen, ja, klappt es. Wie läuft es mit den Geissen? Sind sie brav? Ja. Aber ich bin zuversichtlich, weil Kirstin, die ist so tough, die stemmt das schon. Und genau dann, wenn es am schönsten ist? Ausgerechnet. Ja, ich komme am Samstag. Nein, aber das machen wir nicht. Wir können nachher an die unmöglichsten Orte. Jetzt geht es einfach. Jetzt ist das noch ausgefallen, aus da noch Schwierigkeiten. Dann müssen wir nicht noch extra mit den Geissen schwierig machen. Ja, um das Prinzip. Es geht um das Prinzip. Und es tut mir auch leid, ich würde gerne helfen. Ja, scheisse. Ah, es ist ein bisschen blöd, ja, wenn man so weit weg ist und nichts machen kann. Ah, scheisse. Es läuft alles schief, was irgendwie schief gehen kann. Mit dem Strom ist es scheisse. Die Milchmaschine geht nicht mehr. Mit den Geissen sollte sie jetzt irgendwo hin, wo auch schwierig ist, wo nicht jemand allein gehen kann. Jetzt ist wirklich gerade... Ach, Mist. So. Ach, ist das schwierig. Dann sollte man da entspannen und hier ganz bei Sache sein. Und man ist so weit weg und kann nicht helfen. Manchmal wäre es fast besser, wenn man das Telefon gar nicht mitnehmen würde. Aber ich bin jetzt gleich froh, weiss ich, was geht oben. Aber ja, helfen kann ich ja gleich nicht. Also wenn ich jetzt wüsste, auf der Alp ist alles gut, das läuft wie am Schnürli, dann könnte ich ganz gut noch eine Woche anhängen, von mir aus. Aber da es jetzt gerade so ein bisschen turbulent war, Kirstin hat mir ja vorhin noch telefoniert, bin ich schon froh, wieder auf die Alp und dort wieder zum Rechten zu schauen. In der Innerschweiz auf der Musenalp gibt es heute endlich ein bisschen Platz im Keller. Das sind jetzt echt die ersten Käse, die nachher sind, die wir verkaufen. Das ist eigentlich größere Posten, die immer Mitte Sommer einmal geht, dass wir nachher wieder Platz haben im Keller und mit Brettchen. Ja, da kannst du auch noch kehren. Ja, ist gut. Neben der Silvia, die den ganzen Sommer zum Helfen angestellt ist, packt heute auch am Sepp seine Mutter mit an. Also es ist immer ein gutes Gefühl, wenn man Käse verkaufen kann. Das ist ja eigentlich der Lohn von unserem ganzen Sommer. Oder? Was wir hier arbeiten, machen, ist echt der Käse, der am Schluss Geld gibt. Oder? Wenn man den Käse nicht verkaufen kann, dann hat man einfach gratis gearbeitet. Also im Gegenteil, oder? Man hat ja häufig Ausgaben und macht hinter sind. Und somit ist es immer ein gutes Gefühl, ja, wenn du Käse verkaufen kannst.
Ein so grosser Käse ist etwa 25 Kilo schwer. Der Sepp bringt zusammen mit seiner Mutter die ersten 40 zum Verkaufen ins Tal. Pro Alpsommer sind es rund 5 Tonnen Käse. Mutter, wenn wir etwas haben, können wir ihr rufen. Oder der Vater oder auch schon sind wir für helfen, wenn etwas ist, mit einem Tier oder so. Das ist echt selbstverständlich. Also wenn der Not am Mann ist, sind wir eigentlich bereit, ihm zu mithelfen. Er hat uns auch manchmal geholfen und jetzt dann einfach Win-Win. Der Sepp ist schon als Baby mit seinen Eltern zu Alp. Jetzt ist er selber Chef. Wir sind natürlich extrem froh, dass unsere Eltern helfen. Oder? Ja, sonst, grob gesagt, ging es manchmal gar nicht. Oder? Es ist halt ein bisschen wichtig, dass es halt zusammen allgemein ein bisschen funktioniert. Oder? Trotz dem vielen Regen diesen Sommer und der strengen Arbeit Tag für Tag, der Sepp und seine Mutter harmonieren gut, wenn es darauf ankommt. Können wir auch laden? Also, jetzt setzt der Gehen. Was sind jetzt habe ich aber eine Frage. Die Wechsler sind angeschrieben und diese 3, die nicht angeschrieben sind, sind für Flecken. Fleckenkäse, ja. Ja, nicht immer gleich gut, aber ich glaube jetzt gerade schon. Es ist nur die Mutter und nicht die Frau. Ja, da muss man nicht gleich harmonieren. Zur Mutter muss man nicht so Sorge haben wie zur Frau, oder? Im Walliser Blinnental steht heute die Alpräumung auf dem Programm. Zweitwohnungsbesitzer aus dem Goms helfen mit und bekommen dafür noch einen Walliser Integrationskurs. Aber jetzt vielleicht ein Teil hier den Rig aufmachen, hier die Steine, einfach nur die, die er mitgeliftet. Also Steine, das werde ich da oder und dann einfach möglichst dann die Grüben drin von dieser Seite. Und dann so 4, 5 könnten wir dann hinter Teil, wo ein Liegeplatz ist, das können liegen da, dass wir das sogar räumen können. Ja, das Fee. Und sie bekommen gerade noch ein bisschen Heimatkunde. Steinbock. Aber was für ein großer, hä? Ja, 7, 8-jährig. Jetzt ist der... Hey Janke, ist das Bucki? Nee. Wir sehen die Notwendigkeit, dass man etwas machen muss. Die Rinder können da nicht das Gras fressen. Sobald ein Ast drin ist, dann lassen sie das Futter liegen. Super machen die das. He? Die Seitentaler hinterrät, indem eine gewisse Kulturlandschaft erhalten bleibt, weil für Weidering, sonst die Stüde und die Steine und alles zusammen. Ich glaube, es ist nicht mehr interessant, wenn man in ein Tal wandert, wo man bald nicht mehr einen Hängenbrief sieht und nur noch Steine und Stüde sieht. Und wir haben jetzt einfach heute die Aufgabe, ob es vielleicht nicht mehr der Stellenwert hat, den es einmal hatte, aber das braucht natürlich Leute, die das erhalten haben. Und vor allem für die kommende Generation ist es wichtig. Büben.
Ja, was sind die Buben, gell? Dann soll sie heute die Stube räumen. Ja, die Kuh. Ja, es sind edle Mädchen, aber für mich sind es Buben. Das ist aber manchmal sagen nicht Mädchen, das ist so ein bisschen eine Gewohnheit von mir, dass sie Buben sagen. Aber das hat, mit dem Geschlecht hat das kein ob Frau, Mann oder Frau machen wir hier keinen Unterschied. Bei heutigen Problemen haben wir einen Blinden nicht. Wenn ich den Dritt tue. Das Gesellschaftliche, das ist Gott so viel wert, wo wir da miteinander berichten, ein bisschen Mädchen sein, Raclette essen, das gehört auch wieder dazu. Und scheint es so verdienen. Die Esel-Trekking-Ferien von Tanja zusammen mit ihrem Gottemädchen sind vorbei. Ihre Ankunft auf der Alp wird sehnlichst erwartet. Es ist gleich schön, wieder da zu sein. Heimat halt. Ich freue mich am meisten auf die Aqua. Ja, Aqua! Oh, Schatzi. Sorry. Joey. Ja, du. Hi, es ist gleich schön, wieder daheim zu sein, Joe. Hi, hi. Du, 5 Kilo leichter. Nein, das ist schon. Ich weiss nicht. Das sind Muskeln. Und, magst du noch? Ja, voll erholt. Nein, ich bin todmüde. Ach schon, ja. Aber das kommt dann wieder. Gell? Komm, kannst du mitkommen? Ja, Budelis. Hallo, Budi. Hallo, Budi, Budi. Ja, die sind gewachsen. Krass. Ja. Das ist gut, Aqua. He? Hallo. Dicke. Dicke Pflustelis. Die dicke Pflustelis. Ja, hoi. Was ist das? Das Kugeli rundes Ränzli da. Ich habe viel gefressen. Das ist ein ständiges Püppel jetzt. Der, der am besten auf den Hinterscheichen steht, bekommt am meisten Milch. Ein bisschen. Sieben Welpen hat die Australian Shepherd-Hündin Aqua geworfen. Eins davon behaltet Tanja selber. Welches ist aber noch nicht entschieden. Hoi, du kleine süße Maus. Hoi, ein Tabu-Mädeli. Das Tabu-Mädeli. Hoi, Pöpfeler. Hoi. Das Zungenküsschen. Das habe ich nicht so gern. Hey, ein kleiner Pfüder. Ein kleiner Pfüder. Das Alltagsleben hat mich schnell wieder. Ich glaube, jetzt gehe ich dann Kirstin die anders anlegen und kann ich Kirstin ablösen zum Käse schmieren. Die hat jetzt aber schon so streng gehabt. Ja? Hallo. Soll ich dich ablösen? Hey, wie du willst. Es
ist nicht so hübscher Käse. Macht nicht so Spass. Schmeckt doch ein bisschen schimmelig, hä? Jetzt auch. Da ist so ein Kandidat. Ich bin froh, ist Tanja wieder da. Ich nehme die ganze Verantwortung. Für all den Käse, für all die Geissen. Ja. Aha. Viel Unplanet ist passiert. Der Generator hat den Geist aufgegeben. Das hängt ja alles zusammen, auch mit dem Licht. Es ist nachher auch alles zusammengebrochen. Gar keinen Strom mehr gehabt. Ja. Wasser ist auch nicht gegangen. Also die Leitung hat das Licht verschoben. Dann ist das Wasser nicht mehr... Durch das Unwetter, oder? Ja, wahrscheinlich. Ja, hat es verschoben. Ist das Wasser mehr links runtergekommen. Also ist eigentlich alles schief gegangen, was irgendwie konnte? Nein. Mit den Geissen? Ja, alle gesund. Keiner ist gestorben. Super. Ja. Das ist sehr gut. Und meine Beine, das habe ich noch nie erlebt. Die haben vorgestern haben sie gekräuselt. Ich hatte das Gefühl, so beim Melken da gesteckt, so, oh, komisch. Ja. Ich kann nicht einmal mehr laufen, ohne umfallen. Nicht einmal geradeaus. Nein! Ja, wirklich, so durch. Du kannst jetzt Geissen hüten, dann kannst du ein bisschen pfusen. Unter einem Tandli oder so. Ah, die spinnen. Die sind bockig, ja. Bockig, das heisst, und wie lange geht es noch? Nein, es geht gleich noch 2 Wochen oder so, bis die Böcke kommen. Also dann gehe ich jetzt. Bis später. Ja, merci. Ich bin sehr dankbar, dass Kirstin das so gemacht hat und mit so wenig Personal das weitermachen konnte. Das ist schon eine Leistung. Und eben, sie hat ja gesagt, den Geissen geht es gut und den Leuten. Das ist die Hauptsache. Und der Käse sieht dann auch gut aus. Dass es da jetzt ein bisschen Schimmel gegeben hat, hat halt auch mit dem Wetter gerade zu tun. Dann kommen wir jetzt schon wieder zu Boden. Oh ja, jetzt kesselt es draussen. Jetzt kommt das Gewitter. Über Isital macht der Sepp etwas, was nur noch wenig Älplerinnen und Älpler machen. Nämlich Wildheuen. Jetzt gehen wir mähen. Heute ist ja nicht strahlend schön, kann man das gut machen. Und dann hoffen wir, dass die Sonne kommt. Also nachher richtig trocknen. Das Gras muss bodentrocken sein, weil wir haben keinen Strom da, keinen Lifter, oder? Um noch fertig zu rechnen. Es muss eigentlich richtig trocken sein. Ja, also, seitdem ich laufen kann, haben wir wilde Heime. Also, Vater hat schon immer, wir haben immer helfen oder dürfen helfen oder haben geholfen. Ja, echt ein bisschen, ja. Das ist schon etwas, was man gerne macht. Ja. Es hat auch einen Nutzen, wir machen es ja nicht nur wegen lustig. Ja. Der Nutzen für die Kühe oder ein gutes Heim zum Zuhirten. Finanziell bringt es auch noch etwas. Wir haben jetzt nie Flächen, oder, wo es nachher steil durch eine Felswand abgeht oder so. Darum ist es bei uns nicht so extrem gefährlich. Oder? Passieren kann immer etwas, oder? Das ist keine Diskussion. Oder? Man muss schon ein bisschen aufpassen. Wichtig ist einfach, dass man gut Schuhe hat, dass man der Mann ist über die Maschine, oder? Nicht, dass die Maschine mit dem macht, was er will. Ja, wir tun jetzt nicht zu weit raus, als wir uns hier rein trollen. Einfach halt
Weil aussen hat es halt sehr viel Stein und Grell. Da kannst du mit diesen Rahmen nie mehr machen auf den Stein oben. Oder? Aber so in der Fläche geht es echt sehr gut. Das ist viel ringer, als wenn man alles von Hand misst. Ja, ich glaube, für heute machen wir Feierabend. Dann haben wir morgen wieder. Jetzt wird es ein paar Tage gut sein und dann kann man Alltag ein bisschen mähen. Und, ja. Das nehmen wir zusammen, sobald es trocken ist. Dann lassen wir es mit dem Seil ab. Ja, also machen wir so ein Pinko und dann hängen wir so ein Seil und lassen sie ab. Eine Woche vor Alpabzug ist im Engadin das passiert, was der Hirt unbedingt verhindern wollte. Ein Bär ist in der Nacht vorbeigekommen und hat ein Schaf gerissen. Gesehen hat ihn aber niemand. Ja, ich bin da rauf in der Früh und dann habe ich schon gesehen, es ist alles aufgerissen worden, der Buschkern. Und das ist so typisch vom Bär. Wir reißen vorne auf und fressen da die Eiweiße raus vom Buschkern. Und dann muss man eben halt, ja, was machst du? Lässt die Schafe um oder tust sie runter? Aber wir haben keine Lust, dass wir in der letzten Woche noch mehr Schafe verlieren wegen dem Bär. Jetzt kommen die Bauern und dann sperren wir sie unten rein. Nachdem wir alle durchkontrollieren, was halt da ist, dass wir noch Bescheid wissen. Kann ja sein, dass der Bär noch irgendwo in die Stauden drin hat, wo man noch nicht gefunden hat. Wir haben einfach noch keine Zeit gehabt, dass wir schauen können, ob noch etwas liegt. Panik ist aber nicht ausgebrochen. Die Schafe sind jetzt neben der Alphütte eingezäunt. Mehr kann man im Moment nicht machen. Im Moment ist es ein sehr ungewisses Gefühl. Ein totes Schaf hat man gefunden, den Rest weiß man noch nicht. Die Topografie da lässt halt zu, dass da noch irgendwelche tote Tiere rumliegen, ohne dass es irgendjemand sieht. Ja, im Moment sind wir noch recht im Ungewissen. Man rechnet ja damit, oder man muss damit rechnen aufgrund der Erfahrung von der Alp, dass der Bär auftauchen kann. Und wenn es dann so weit ist, muss man funktionieren und versuchen, mit dieser Situation so schnell wie möglich und so gut wie möglich umzugehen. Hier oben sind vor 4 Jahren das letzte Mal Schafe an einem Bär zwischen die Klauen gekommen. Hoi, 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 hoi. Man stellt sich vor allem die Frage in dem Hinblick, wie kann man sich besser wehren, dass die eigenen Tiere oder dass die Zömmerung weiter besteht, dass die Alpen weiterleben und dass die eigenen Tiere nicht gerissen werden. Die jetzige Situation, die läuft aus dem Ruder, so wie es sich jetzt entwickelt. Und das ist etwas, was man von der landwirtschaftlichen Seite und ich persönlich als Schafzüchter definitiv nicht will. Im Moment ist es ein Fiasko. Mit dem Chip im Ohr wird die Herde jetzt digital erfasst. Ich sehe hier schon wieder die nächste von mir, die kommt. Das beruhigt einen. Noch die 2 letzten Schafe. Und jetzt kommt aus, wie viel noch fehlen. Jetzt haben wir 480, ja, das sieht nicht schlecht aus. 480. Dann eine von mir, die noch da durch ist. 81. Und dann noch 2, die du dort aufgeschrieben hast. Das sind 83. Ja. Das ist ja so ein bisschen die Unsicherheit, die wir jetzt hatten. Ob es eventuell irgendwo noch mehr Riss vom Bär, vielleicht wo man nicht gefunden hat. Das kann gehen. Aber wie es aussieht, sind wir komplett. Ja. Also eigentlich Glück im Unglück. Aber ein Züchter hat es halt gleich bereicht.
Emotionen sind mit Mädchen. Das Schaf gehört dem 8-jährigen Mädchen. Ja. Und, wenigstens war es nur eins, nicht ein Haufen. Aber ja, dem muss man halt jetzt leben. Die Gegend wird abgesucht. So eine Begegnung mit dem Bär will man lieber nicht. Zusammen mit dem Hirt will der Matthias jetzt nämlich noch zum Kadaver. So einen Riss sieht man nicht alltag. Ja, es ist, der Bär kann da in den Latschen drin sein. Ist halt, je nachdem, wie gefährlich normal. Er geht normal nicht früher, wenn die Leute wenn es ein Normalfall ist, man weiß nie. Man kann ihn mal überraschen in den Latschen drin, aber das ist nicht so gut. Nur 10 Minuten zu Fuß von Alp weg hat der Bär zugeschlagen. Typisch Bär. Brust. Frisst da das Eiweiß aus. Am Euter sind sie doch einmal auch noch gerne. Das haben sie auch gerne, aber da hat es noch zu viele Leute. Er ist ein Junge. Da merkst du genau, wo sie aufreist. Reist sie da. Ist da ein Bluterguss auf die Seite gewesen, da gibt er mit der Pratz. Schlägt er sie nieder und dann reist er unten auf. Und frisst die was? Und frisst da die Fetten raus. Als Schafzüchter kann ich schon sagen, das ist Natur und shit happens, aber es ist nicht das, was man möchte sehen. Klar ist es jetzt da ein Stück weit auch noch interessant, um zu schauen, wie das funktioniert, aber das sind Situationen, die man nicht möchte erleben. Man sieht jetzt hier, der Herdenschutz funktioniert zwar, aber eben halt nur ein Stück weit. Ich sage, wenn umso mehr das Raubtiere im sein im Gebirge, umso weniger Hirten werden auf die Almen gehen. Das ist das, was ich mir auch überlegt habe. Also, ich meine, für den Stefan ist es ja auch ein Wohnen hier in der Hütte mit den Schafen. Im Wissen darum, dass da rund um ihn herum der Bär rumstrielt. Also ich persönlich als Hirt habe da auch kein gutes Gefühl dabei. So müssen sie wohnen. Und wenn dann in der Nacht noch die Herdenschutzhunde bellen und du hast auch die ganze Habe vor deiner Hütte, also da schlafst du sicher nicht mehr gut. Ja, es ist auf, oder? Wenn es einmal bellt und raus. Raus. Das ist eine psychische Belastung auch für ihn. Wir aus gesehen können die Raubtiere hier nicht heim, wir haben keinen Platz für die Viecher. Wenigstens nur die anderen. Alle unten bei der Hütte. Ja, wenigstens. Schade ist halt für den Reto, gell? Ja, jeder Bauer. Ein Hund verliert ist. Das ist scheiße. Aus. Und nächsten Freitag ist der Alpsommer schon vorbei. Die Alpabzüge stehen an.